Hula Hula hat sich auf Hawaii entwickelt. Hula ist die Sprache des Herzens und deshalb der Herzschlag des hawaiischen Volkes, sagt ein Sprichwort. Bei dem Video handelt es sich um eine Originalaufnahme unter freiem Himmel. Daher ist der Ton leider durch Windgeräusche etwas gestört. Daher ist der Ton! Daher ist ein TP-Bücher, vor dem Video, wo sich die Oberfläche und liegt nicht der Herzens. Untertitelung. BR 2018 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 May they continue to fly home. Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. BR 2018